Auch hier unterhalb vom Platz kommt das Wasser hier angeflossen. Man sieht die Lehmgräg, man sieht die niedergespülten Gräser. Es fließt hier lang und unten die Straße ist verschmutzt. Kein Auffang, keine Versickerung von dem Wasser. Dass man mal vielleicht noch einen kleinen Auffangwall drum eine Sache gemacht hätte oder ähnliches. Die Frage ist das fachmännisch? Ist das so üblich bei solchen Baumaßnahmen, dass so viel Geschlamme durch Regen und Niederschlag abgetragen wird?